hallöchen meine lieben ja es ist wieder sarah time ja ganz besondere sarah time diesmal und zwar werde ich ein jahr älter ich werde 24 und wenn ich ehrlich bin habe ich gar nichts geplant was ich heute machen soll morgen ist es soweit ich will heute irgendwie irgendwas machen ich habe mich jetzt ein bisschen gerichtet und feiere meinen geburtstag einfach auf der straße draußen und mit niemanden anderen als mit hallo ich muss immer lachen wenn sie auf einmal kommt ja wir gehen jetzt uns ein weinchen holen und hocken uns gemütlich an donau oder spontanität war das beste von hier sind auf jeden fall gerichtet es ist heiß wir sind aufgestellte für jede situation so wir haben jetzt unser plätzchen gefunden du mal die weinflaschen weg das sieht aus wie als wenn die voll die assis wäre ich bin julia wir fahren jetzt mein geburtstag rein ich glaube in 20 minuten ist schon soweit ich werde 24 und wir machen es uns hier gemütlich an der donau bitte licht bitte an die donau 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 licht wieder zu uns ich bin jetzt 24 alt ich bin jetzt 24 alt ja es war 24 uhr ich wurde dadurch ja 24 jahre alt und irgendwie bin ich auf die idee gekommen hey leute kommen lasst uns durch die stadt laufen durch ulm an der donau lasst uns die leute ansprechen lasst uns mit den quatschen und einfach spaß haben hier sind die verrücktesten coolsten schönsten sachen passiert unvergessliche momente einfach ein wunderschöner geburtstag happy birthday sarah alles gute happy birthday sarah happy birthday sarah hab Schwe otra wunderschöner god Zara! Alles gut! Da ist keine Kapelle. Das ist Katastrophe. Mit dem werden wir in das Berühmte. Katastrophe, Katastrophe, Sarah. So wird das nichts, meine Herrschaften. Also... Deinen Namen trägt mein Herz. Dann fehlen ist mein Schmerz. So rein zu sein wie du. Zeig, welchen das du. Zähle ich die Tage und erhebe die Klage. Ich bin für mich ans Licht. Ich enttäusche dich nicht. Für uns das Licht, für uns das Lied. Schade in der Haus. Wenn ich der Bachelor wäre, dann hätte ich dich auch nicht genommen, Sarah Nowak. Alles Liebe. Sarah Nowak. Alles Gute zum Geburtstag. Ich fühle mich gerade wie so Kim Kardashian Day. Ich schwöre, du bist so geil, Mann. Sag mal mir alles Gute noch. Ich trau mich gar nicht mehr. Das ist mir zu hell gerade. Ich fühle mich wie im Solarium. Eines Tages bin ich auch im Fernseher. Und dann gratulierst du mir. Alles Gute, Sarah Nowak. So, Zwischenstand. Wir sind jetzt kurz vor einem Club. Ich glaube wir landen da noch drinnen. Oder? Ich gehe noch ein bisschen tanzen. Und noch ein paar Leute finden, die mir gerade... Ja, die springen alle automatisch auf mich zu. Nie. Was? Klingelst du bitte? Alles Gute zum Geburtstag, Sarah. Happy Birthday. Woah. Happy birthday, liebe Sarah! Happy birthday to you! Das ist jetzt ganz schlecht, weißt warum? Du darfst nicht sind. Du darfst nicht sein. Du darfst nicht sein, du darfst nicht sein. Ja, ist okay. Darfst du trotzdem gratulieren, oder? Also komm her! Herzlichen Glückwunsch! Danke schön! Sarah! Herzlichen Glückwunsch! Magst du auch? Ist das gut? Jetzt muss er auch! Und ihr bitte auch! Wollen wir jetzt alle ein Gruppenfoto machen? Ja gerne! Und was macht ihr hier? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, liebe Sarah! Happy birthday to you! Woooo! Thank you! Die kleine Pisser an der Kabotze. Die feiert doch jetzt ein Maas Pisserle. Nein, ich feiert sie. Warum bist du noch dran? Okay, das reicht jetzt! Mal so schnell! Wir sind im Club gelandet! Alles klar! Jaaa! Woooo! In the old camp, I'm on the way to go! On my own, but I'm never alone. On a road to a river. Das war mein Vlog. Ich bedanke mich bei jedem Einzelnen, der mir meinen Geburtstag so unvergesslich gemacht hat. Ich bedanke mich bei meiner besten Freundin Julia. Muah! Ich bedanke mich bei meinen Freunden Güven und Maurice. Und bei jedem Einzelnen, der einfach in diesem Video mitgewirkt hat. Danke, danke, danke! Liked meine Vlogs und lasst einen Kommentar da, wie euch das gefallen hat. Abonniert meinen Channel und bald kommt mein nächster Vlog. Muah! Hab euch alle lieb!